Hallo und herzlich willkommen hier zu unserem ersten Beitrag 2024 auf der grünen Pixelwelt. Ich wünsche euch ein tolles, erfolgreiches 2024 mit vielen tollen, erfolgreichen Bauprojekten und ja, dass alles so gelingt, wie ihr euch das so vorstellt. Heute geht es anlässlich des Besuches unseres Schornsteinfegers um den Einbau eines Zugbegrenzers an unserem Atmos Holzvergaserkessel. Wird spannend, bleibt dran. Ja, wir haben seit urlanger Zeit einen Atmos Holzvergaserkessel im Keller stehen. Der ist angeschlossen nach außen an einen Edelstahlschornstein und ja, der lief so vor sich hin und der wird ja nun alle 2 Jahre nach dieser Bundesemissionsschutzverordnung gemessen, ob er die Werte noch erfüllt. Erfüllt er auch, kein Problem, aber wir haben einen ganz tollen Schornsteinfeger, der auch so mit Tipps nicht hinterm Berg hält. Und als wir das letzte Mal gemessen haben, oder er gemessen hat, hat er halt festgestellt, dass unser Schornsteinzug 30 Pascal beträgt. Und das ist doch eine ganze Menge, so meinte er. Und da könnte man einen Zugbegrenzer einbauen. Ich habe dann mal bei uns ins Manual geguckt vom Holzvergaser. Und wie gesagt, ist ein 22 kW Vergaser. Und hier steht drin Schornsteinzug 0,18 Millibar. 0,18 Millibar sind 18 Pascal und gemessen wurden 30, also mehr Schornsteinzug, als eigentlich der Kessel möchte. Ja, und dafür gibt es diese Zugbegrenzer. Ich kannte die in dieser Bauform vorher nicht, deswegen auch dieses Video. Vielleicht hilft es euch ja auch. Letztendlich kenne ich diese Schwingklappe, die kennt ihr ja wahrscheinlich auch. Die haben wir bei uns im fest vermauerten Schornstein der Gasheizung. Das ist die oben, die mal so je nach Wetterlage quietscht. Ich wusste nicht, dass es sowas auch für die Edelstahlrohre gibt. Und zwar ist der für die Verrohrung gedacht in dem Aufstellraum. Da muss er auch hin. An das Rohr, was dann halt letztendlich dann in den Edelstahlschornstein führt. Was macht er? Im Prinzip ist es eine ganz einfache Mechanik. Hier unten ist ein Gewicht und entsteht mehr Zug als eingestellt. Hier kann man ungefähr so 6 mm einstellen. Distanz, das sind dann so zwischen 15 und 20 Pascal. Ist der Zug höher, wippt diese Klappe auf und er zieht dann Luft aus dem Raum mit in die Abgase rein, sodass der Luftzug im Verbrennungsraum konstanter bleibt. Ja, das soll man aus den Gründen machen. A, ist dann der Abbrand besser, auch schadstoffärmer für die Messung, aber auch die Hitze wird nicht so schnell aus dem ganzen Kessel rausgerissen, sage ich mal, rausgezogen, sondern ist der Zug zu stark, gibt es dann halt, wippt der halt auf und zieht Nebenluft und so, dass halt die Luft im Verbrennerraum dann schön konstant bleibt. Das ist ein Universal-Zugbegrenzer, das heißt, der passt an Rohrdurchmesser von 110 bis 200 mm. Wir haben hier eine 150er Verrohrung und da gibt es so Rosetten, die kann man da anpassen und wir schauen uns erstmal das Produkt auf ein paar Bildern an. Ja, der Einbau ist eigentlich total einfach. Man braucht nicht viel Werkzeug. Bohrmaschine, Bohrer. Ich habe hier eine Akkustichsäge mit einem Metallblatt und ja, eine kleine Handsäge, Metallhandsäge noch. Und das war so ein Schraubendreher zum Einstellen nachher. Das war's. Wir müssen also an das Rohr, wo der Zugbegrenzer montiert werden soll, erstmal eine Öffnung reinbringen, eine rechteckige, und die Größe dafür ganz praktisch gibt es bei der Kartonverpackung eine Schablone, die kann man sich aufschneiden, aufkleben und dann sieht man, wie groß und wo man dann schneiden muss. Ich wollte es hier nicht flexen, weil im Schuppen war es mir zu kalt. Ich habe das jetzt bei uns mal in der Scheune gemacht und deswegen habe ich hier Metallsägeblatt mit einer Akku und die haut das auch ordentlich weg.
Also Bohrung zuvor und dann Rechteck ausgesägt. Ja, dann passt das ganze Ding auch schon oben drauf. Man muss jetzt diese Rosetten rechts und links anpassen, ein bisschen kürzen und dann schraubt man das Ganze mit mit einem Spannband dann fest. So, alles wird wieder zusammengebaut, die Verrohrung wird wieder zusammengesteckt. Jetzt wird noch die Kappe vorne, also die Halterung, die runde Halterung für die Wippklappe, die wird jetzt noch montiert, schön waagerecht. Und weil ich jetzt hier bei der Montage sehe, dass hier doch noch überall so ein bisschen Licht durchscheint, habe ich hier Silikon, hitzebeständiges Silikon bis 350 Grad. Und damit dichte ich das Ganze jetzt einfach mal ab. So, einstellen ist hier bei dem Modell ganz einfach, weil die Grundeinstellung ist schon 15 Pascal und wir brauchen ja hier 18 Pascal, also drehe ich hier 1, 2 Umdrehungen das Gewicht noch nach draußen und dann sollte das so passen. Und dann schauen wir uns mal an, wie das Ganze in Funktion aussieht. Ja, soweit der Einbau hier zu unserem Zugbegrenzer. Ich hoffe, euch hat der Beitrag gefallen. Zum Thema Zugbegrenzer, wie gesagt, ich kannte das Gerät so nicht. Vielleicht ist es auch was für euch. Denkt mal drüber nach. Insofern sehen wir uns wieder beim nächsten Mal hier auf der grünen Pixelwelt. Und das Abonnieren natürlich nicht vergessen. Kommentare schreiben, immer gern gelesen. Und den obligatorischen Daumen nach oben. Dafür würde ich mich freuen und bis zum nächsten Mal. Macht's gut!